Wir sind heute hier in Dornbirn bei dem Technologieunternehmen Tridonic. In fast allen Tridonic-Produkten steckt am Ende Vago-Anschlusstechnik. Hier am Standort in Dornbirn wird überwiegend Leiterplatten-Anschlusstechnik in Durchstecktechnik eingesetzt, in einigen Fällen auch SMD. Tridonic produziert hier in Dornbirn am Standort elektronische Vorschaltgeräte und LED-Treiber. Unser Vertrieb ist so aufgestellt, dass wir uns um unsere OEM-Kunden direkt vom Hauptwerk kümmern. Ich bin für den technischen Einsatz unserer Produkte beim Kunden zuständig und begleite dort schon sehr früh den Einsatz der Produkte in das Endprodukt. Die Zusammenarbeit mit Tridonic ist eine offene, freundschaftliche, die durch gemeinsame Innovationen geprägt ist. Ich glaube, unsere Spezialität ist es, dass wir versuchen, ganz nah am Kunden zu sein und das über mittlerweile mehr als 2 Jahrzehnte. Dadurch, dass wir sehr nah an den Entwicklungen des Kunden sind, können wir entsprechend unsere Produkte auf die Entwicklungen abstimmen.